Messieurs les élus, Mesdames, Messieurs les coprésidents du comité de jumelage, Mesdames, Messieurs les responsables, Mesdames, Messieurs les présidents, bien chers amis, bien. Nous fêtons aujourd'hui... Nous fêtons aujourd'hui le 60e anniversaire du jumelage plus 1. Herr Bürgermeister, lieber Mario, meine Damen und Herren, gewählte Gemeindevertreter, meine Damen und Herren, die Vorsitzenden der Partnerschaftsausschüsse, sehr geehrte Damen und Herren, die Vorsitzenden, sehr geehrte Damen und Herren, die Verantwortlichen, liebe Freundinnen und Freunde. Heute feiern wir das 60-jährige Jubiläum der Städtepartnerschaft. Plus un Jahr. Je tiens tout d'abord à remercier tous ceux qui ont permis ce nouvel échange entre nos communes. Zunächst möchte ich allen denjenigen danken, die diesen neuen Austausch zwischen unseren Gemeinden ermöglicht haben. Je ne citerai pas tous ceux qui nous ont précédés depuis le premier contact en 1958 entre nos communes, mais je salue leur mémoire et je salue également la présence, pour certains, de leurs familles, des responsables qui d'année en année ont permis la suite de ce jumelage. Depuis plus de 60 ans, le serment ne se dément jamais. On va le reprendre brièvement. Ich werde nicht alle diejenigen erwähnen, die seit dem ersten Kontakt 1958 zwischen unseren Städten den Grundstein dazu gelegt haben, aber ich möchte hiermit diesen Leuten gedenken. Und ich begrüße ebenfalls die Anwesenheit ihrer Familien und der Verantwortlichen, die von Jahr zu Jahr die Fortsetzung dieser Partnerschaft ermöglicht haben. Seit mehr als 60 Jahren wird der Schwur der Städtepartnerschaft nicht mehr verleugnet. Heute sehen wir uns das kurz an. Sachant que la civilisation occidentale a trouvé son berceau dans nos anciennes communes et que l'esprit de liberté s'est d'abord inscrit dans les franchises qu'elles surent acquérir au prix d'un long effort. In dem Wissen, dass die westliche Zivilisation ihre Wiege in unseren alten Kommunen fand und dass der Geist der Freiheit erstmals in den Wahlrechten verankert war, die sie mit langen Anstrengungen erwerben konnten. Prenons ce jour l'engagement solennel de maintenir des liens permanents entre les municipalités de nos deux villes, de favoriser en tout domaine les échanges entre les habitants pour développer par une meilleure compréhension mutuelle le sentiment vivant de la fraternité européenne. Nehmen wir an diesem Tag die feierliche Verpflichtung ein, dauerhafte Verbindungen zwischen den Gemeinden unserer beiden Städte aufrecht zu erhalten, in allen Bereichen den Austausch zwischen den Einwohnern zu fördern, durch ein besseres gegenseitiges Verständnis das lebendige Gefühl europäischer Brüderlichkeit zu entwickeln. Vous êtes ce soir tous les témoins de la fidélité à ce serment, au-delà des générations, pour que vive une amitié entre nos deux communes et bien sûr leurs habitants. Heute sind Sie alle Zeugen der Treue zu diesem Eid über Generationen hinweg, sodass zwischen unseren beiden Gemeinschaften und natürlich auch ihren Bewohnern eine Freundschaft besteht. Il y a 61 ans, deux hommes exceptionnels, le général de Gaulle et le chancelier Adenauer, se retrouvaient à l'Élysée pour signer un traité de coopération destiné à sceller la réconciliation entre la France et la République fédérale d'Allemagne. Vor 61 Jahren trafen sich zwei außergewöhnliche Staatsmänner, der französische Staatspräsident General de Gaulle und Bundeskanzler Adenauer, im Pariser Élysée-Palast und sie unterzeichneten einen Kooperationsvertrag,
die Aussöhnung zwischen Frankreich und der Bundesrepublik Deutschland zu besiegen. Ils étaient convaincus de répondre à l'aspiration à la paix, à la liberté, à la justice, à la responsabilité, toutes ces valeurs partagées. Mais qu'en est-il aujourd'hui? Sie waren davon überzeugt, dass sie dem Streben nach Frieden, Freiheit, Gerechtigkeit, Verantwortung, all diesen gemeinsamen Werten entsprachen. Wie steht es heute mit diesem Projekt? Rien de grand n'est accompli dans le monde sans passion. Rien de durable ne se construit sans les peuples. Denn ohne Leidenschaft wird auf der Welt nichts Großes erreicht. Ohne Menschen wird nichts Dauerhaftes aufgebaut. Il faut poursuivre dans ce même état d'esprit. Wir müssen in dieser gleichen Geisteshaltung weitermachen. Ce soir, les contextes politiques spécifiques de chacun de nos deux pays, nos différences institutionnelles, les décalages des calendriers politiques, des alternances successives compliquent la tâche des dirigeants. Heute Abend ist es klar, dass die besonderen politischen Kontexte jedes unserer zwei Länder, unsere institutionellen Unterschiede, die Diskrepanzen zwischen den jeweiligen Wahlprozessen und den aufeinander folgenden Veränderungen bei den Parteien eine Schwierigkeit für die politische Führung darstellen. Entre le matérialisme, la décadence des mœurs, l'universalisme excessif, nous le voyons, certains, sans doute à juste titre, se rebellent. Zwischen Materialismus, moralischem Verfall, übermäßigem Universalismus sehen wir einige Gegner. Und sie haben recht. L'Union européenne libérale et libertaire n'est pas forcément l'Europe. C'est pour ces considérations qu'il nous faut ensemble revenir au fondement du serment du jumelage et que nous, comme ce soir, élus, responsables, amis de longue date, nous puisions en nous la force de reconquérir cet esprit de jumelage depuis nos communes. Vous le savez tous, c'est ici que se met en place le désir commun de l'avenir. Die Europäische Union, liberal-libertär, ist nicht unbedingt Europa. Aus all diesen Überlegungen müssen wir gemeinsam zu den Grundlagen der Partnerschaftsurkunde zurückkehren. Und wir, wie heute Abend, als gewählte Gemeindevertreter, Verantwortliche, langjährige Freunde, sollten von uns die Kraft schöpfen, um aus unseren Gemeinden diesen Partnerschaftsgeist wieder zu erlangen. Wie Sie alle wissen, wird hier der gemeinsame Wunsch nach Zukunft aufgebaut. Je sais pour lire vos journaux qui ne manquent jamais de relater la vie de notre commune, votre attachement à notre quotidien. Ich weiß aus der Lektüre Ihrer Zeitungen, die immer wieder über das Leben in unserer Gemeinde berichten, wie sehr sie unserem täglichen Leben verbunden sind. Vous me permettrez de rajouter quelques réflexions personnelles pour la poursuite de notre indispensable jumelage. Bitte gestatten Sie mir, zur Fortsetzung unserer wichtigen Partnerschaft noch einige persönliche Gedanken hinzuzufügen. L'identité européenne évoluant au gré de l'histoire vécue peut paraître un mythe. Die europäische Identität, die sich im Laufe der gelebten Geschichte entwickelt, mag wie ein Mythos erscheinen. En effet, bâtir une maison commune est un horizon qui hante l'Europe depuis de très nombreux siècles. Tatsächlich ist der Bau eines gemeinsamen Hauses eine Vision, die Europa seit vielen Jahrhunderten beschäftigt. Comment, au-delà d'une simple aspiration à la paix, d'un socle juridique et d'un marché économique libéral, définir une Europe des valeurs et de prospectives? Wie können wir über ein einfaches Friedensstreben,
eine Rechtsgrundlage und einen liberalen Wirtschaftsmarkt hinaus ein Europa der Werte und Perspektiven definieren. Pour cela, relisons Emmanuel Kant, né en 1724 à Königsberg. Ses réflexions, ses écrits, ses combats, sa vision valent qu'on l'écoute, car son engagement au service de la liberté et de la dignité des hommes conserve toute sa puissance et son actualité. Lesen wir dazu noch einmal Emmanuel Kant, geboren im Jahr 1724 in Königsberg. Seine Überlegungen, seine Schriften, seine Kämpfe, seine Vision sind hörenswert, denn sein Engagement im Dienste der Freiheit und Würde der Menschen bewahrt alle seine Kraft und Relevanz. Son objectif, sortir l'homme hors de l'état de tutelle dont il est lui-même responsable. Ihr Ziel ist es, den Menschen aus dem Zustand der Aufsicht herauszuholen, für den selbst verantwortlich ist. Pour lui, l'humanité, c'est la liberté. Une liberté qui n'est pas donnée, mais construite par l'exercice de la raison critique sur le savoir, la religion ou le gouvernement. Für ihn bedeutet Menschlichkeit Freiheit. Eine Freiheit, die nicht gegeben, sondern durch die Ausübung einer kritischen Vernunft in Bezug auf Wissen, Religion oder Regierung aufgebaut wird. La raison est la condition de la connaissance et de l'action. Elle institue la liberté. Les hommes sont responsables de leurs actes. Die Vernunft ist die Voraussetzung für Wissen und Handeln. Sie schafft Freiheit. Der Mensch ist für sein Handeln verantwortlich. Le XXIe siècle est l'âge de l'histoire universelle. La raison politique commanderait qu'il soit placé sous le signe de la liberté et de la paix. Notre monde est bien différent, volatile et conflictuel. Das 21. Jahrhundert ist das Zeitalter der Universalgeschichte. Politische Vernunft würde es erfordern, es unter das Zeichen von Freiheit und Frieden zu stellen. Unsere Welt ist sehr anders, unbeständig und konfliktreich. La mondialisation voulue par les dirigeants a éclaté en bloc et se militarise. Die von den Staats- und Regierungschefs gewünschte Globalisierung ist insgesamt zusammengebrochen und wird militarisiert. Nous devons, dit Emmanuel Kant, ni perdre la foi ni dans la liberté, ni dans la raison. Wir dürfen, so Emmanuel Kant, weder den Glauben noch die Freiheit noch die Vernunft verlieren. Avec ces préceptes, poursuivons le serment du jumelage et que nos communes, leurs responsables, nos familles, nos amis, travaillent à conforter ce lien. Lassen Sie uns mit diesen Grundsätzen den Eid der Partnerschaft fortsetzen und unsere Gemeinden, ihre Führungsorgane, unsere Familien, unsere Freunde und so weiter daran arbeiten, diese Verbindung zu stärken. Je sais pouvoir compter sur vous tous. C'est pour moi et pour nous les responsables et nos enfants une espérance. Je vous remercie. Ich weiß, ich kann auf euch alle zählen. Es ist für mich, für uns und unsere Kinder eine Hoffnung. Ich bedanke mich bei Ihnen. Comme promis l'année dernière, je me suis mise à l'allemand, donc je vais vous dire une phrase. Als letztes Jahr schon gesprochen, habe ich ein bisschen Deutsch gelernt. Also ich werde Ihnen einen Satz lesen. Ich liebe Weihmüster.